Falko wäre heute 66 Jahre alt geworden. Falko war ein bekannter österreichischer Sänger. Rock Me Amadeus war sein größter Hit und erschaffte es bisher als einziger deutscher Song an die Spitze der US-Pillboard-Charts. Außerdem hatte Falko noch Hits wie Der Kommissar, Out of the Dark, Genie und Egoist. Noch heute wird seine Musik gerne gehört. Von 1988 bis 1989 war er mit Isabella Witkowitsch verheiratet. Am 6. Februar 1998 starb Falko bei einem Autounfall in der Dominikanischen Republik. Wir werden dich nie vergessen Falko!